Okay, Leit, da derf ich mal widder en Link spielen. Statt den depperten Wolf. Am Grund des Sees. Geht der Grund des Sees, oder was? Pass auf. Da fehlt widder das Saft. Das soll ma gar net absaufen. Pass auf, ein lumpiger blauer Rubin. Keine Panik, bin schon da. Was bedeutet das? Oh Gott. Ja, was möcht er? Du, ich krieg einen Kletterhaken. Auf den Grund des Hyliasees. Jetzt ist der Grund. Ja, nicht, oder? Da is emol, Alter, wie komm ich naus? Wobei, am besten durch die Tür, oder? Ja gut, ich hab eben, mir fehlt noch irgendwas, oder? Nein, darf ich eben. Geht doch aus. Pass auf, Burm, das ist der Hyliasee. Aber ich glaub, ich werd planschen lernen muss. Nein, da hab ich ihn. Bedeutet, lernst du Planet wo? Hinten bei den Zoras. Schnapsgeist? Können wir warpen? Oh, Scheiße, kann ich nicht warpen? Wer pfeift da so? Hey, Zora oder die Socke? Am Grund des Sees halten die Wache. Und hier der Kasperl. Einen Flug. Was für ein Flug? Also, flink bin ich nicht mehr. Die Kisten doch, ich hab durch. Alter, was? Schön, du hättest, ich Depp. Wo is de Mund? Schwimmen? Nein, kann ich nit. Ich kann doch nit schwimmen. Ja, nix passiert. Praktisch. Wer die doch? Christa, de Papagei. Super. Und mit irgendwas. Also, womit denk ich do? Aber ich mag einfach behaupten, dass ich hinterlaufen muss in den Zoras. Dass mer Plansch beibringen. Weil dann kann ich net schwimmen. Wo bleibt denn hier? Komm mit dem Bogen. Ja, da geht es. Alter, ein gepflegtes Bäumchen. So, der geht da wohin? Fünf Bomben, super. Dann sind die wieder voll. So, da fliegen die Fetzen. Wo fliegt die Fledermaus? Wie schaut's denn aus? Gibt's ein Herzteil? Ja, wo ist die doch? Bitte. Da lauter Schnecken. Ja gut, der geht bei voll mit 300. Hier mit die Schnecken. Wer bist denn du? Gleich drei zusammen, du. Alter, da brauch ich jetzt mein Bogen. Ja, grein du die depperte Höhle. So, en Rubin, den ich brauch. Wer? Bumm, du Schatz. Alter, wie sagt dein Herzteil? Wo hat denn sonst kemma? Oranger Rubin, schön. Den die brauchst. Und die Klumpen für meine Strapazen. So, da kommt der wohl wieder Bomberman. Geht nicht so. Ja, der Bäumchen, jawohl. Da hat der was. Pass auf. Den reiß ich weg. Gekonnt. Mausig, hier. Guck mal, Wizard. Herzteil. Violetter Rubin. Ich werd narrisch. Das grein durch diese sinnlose Höhle, gell? Ohne große Erfolge. So, mein Kumpel, krieg ich mal e bissel Schüttel. Weil das Klump, was ich hab, das brennt ja grad zusammen. Ja. Depp. Do geht's weiter. So, wieder Bömmchen. So, der nächste Rubin. Ja gut, der ganze Reichtum, gell? Muss ich liegen lassen. Geil, du bleibst do. Oha. Und leg mich schon aus, gib da mal raus, den Irrgarten. So, schmeckt. 50 Kerne. War die vonnöten? Ja, mach ich rüber. So, der nächste Rubin. Also, jetzt hätt ich was mir lieber, wenn du mich fragst. Link bin ich mir schon, gell? Ja, gut, link. Au. Alter, Burm, jetzt kommt's. Mein Herzteil. Wenn nicht jetzt, wann dann? Nicht das. Und das ist ein gepflegter Warp, oder? Alter, war ein harter Kampf, oder? Aber wir müssen immer noch auf den Grund des Sees gehen. Und dafür muss ich schwimmen lernen. Wo tue ich da rum? Oh Gott. Wie der da drum ist. Und, was bringt er? Also schöne Aussichten. Das is immer en Lincoln gegen Warp, oder was? Do blinkt irgendwas. Vielleicht muss ich do umme. Vielleicht er doch mit seinem Flug. Vielleicht gehn mir do noch drum, ha? Link, ja, komm. Der hat nur mich do. Alter, Mutter. Der Flug, wo is der? Do drin. Also, Mono bin ich rummert. Schnapsgeist, was misst denn? Die Zora-Königin, ja. Ihr blöder Bur. Ja, ich weiß schon. Die möcht mer verschlickern, dass ich Prinz Rally such. Und dann lern ich schwimmen. Ah ja, do im Hähnerstuhl. Und die für Kasperl. Nein. Rubine brauch ich gar net. Ja, Bub, wir müssen nach Hyrule. Ich muss diesen depperten Prinz Rally suchen. Das is mein Paulchen. Wie du, du. Paulchen, bei Fuß. Hey, do is er. Mein treuer Gaul. Paulchen, mal rum, wir retten. Aber weil er Hyrule muss ich. Wie gehn mir um? Karten sagt do rundum. Ein Reiter läuft rundum. Warte mal. Das ist eine Abkürzung. Paulchen, halt die Ohren zu. Wobei, der Weg so schnell. Weiter geht's dann. Auf die Ebene. Do möcht ich gar nicht hin. Ja, das is ja alles so schief. Hyrule, ich rule dich. Ja, bin ich do. Und weh, do is zu. Alter, du musst do bleiben. Pferde unerwünscht. Wer is wo? Super, der Postbot. Typisch die Postboten in Hyrule. Die rennen alle in die Unterwisch spazieren.